So. Ja, dann wollen mer mal neinschauen. Sei gegrüßt, Fremder. Du bist dabei, heiligen Boden zu betreten. Dies ist die Bruderschaft des Schläfers. Was führt dich her? War nicht besonders schlau. Ich hab gehört, ihr seid auf der Suche nach neuen Leuten. Ich will mich euch anschließen. Dann sei willkommen. Die Bruderschaft des Schläfers hat einen Platz für jeden, der sich vom Geist des Schläfers führen lassen will. Wenn es dir wirklich ernst ist, solltest du versuchen, die Aufmerksamkeit von Bal Namib zu erregen. Er steht direkt auf dem Platz hinter dem Tor. Aber du darfst ihn nicht direkt ansprechen. Warte, bis er dich anspricht. Ich brauche eine Rüstung. So eine Templerrüstung, wie ich sie trage, musst du dir erst verdienen. Aber du kannst einen Novizenrock haben. Immerhin, besser als nichts. Umsonst gibt es den allerdings nicht. Ja, 500 Erz hammer natürlich net. Wie sieht's im Lager aus? Alles ruhig. Geh nur rein. Kann schon sein. Wer bist du? Ich bin Lester. Ich kümmere mich um die Fremden, die hier ankommen. Gut, dass du nicht Bal Namib angesprochen hast. Kein Fremder darf die Gurus ansprechen. Ich will mich der Bruderschaft anschließen. Cor Kalom entscheidet, ob du bereit bist, in die Bruderschaft einzutreten. Aber er verlässt sich auf den Rat der anderen Gurus. Bal Namib hier ist einer von ihnen. Du wirst dich erst als würdig erweisen müssen. Dann wird dich einer der Gurus zu Cor Kalom schicken. Wie soll das funktionieren, wenn keiner der Gurus mit mir redet? Es hat vielleicht nicht den Anschein, aber die Gurus beobachten genau, was du hier im Lager tust. Wenn sie der Meinung sind, dass du dich um unsere Gemeinschaft verdient gemacht hast, werden sie dich ansprechen. Hier im Lager werden sich sicher Gelegenheiten bieten, dich als würdig zu erweisen. Wie kann ich mich hier im Lager zurechtfinden? Ich kann dir die wichtigen Orte zeigen. Zeig mir den Weg. Zur Schmiede. Folge mir. Ja, gehn mer zur Schmiede. Ich glaub kaum noch. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ich halte mich da lieber raus. War doch klar, dass das Ärger gibt. War nicht besonders schlau. Ich halte mich da lieber raus. Ich dachte, das kann schon sein. Ich halte mich da lieber raus. Aber behalt's für dich. Ich hab da meine Erfahrungen und Geschichte muss wohl doch was dran. Hier ist die Schmiede. Schau dich um. Ich warte etwa eine Stunde. Dann haue ich wieder ab. An der Geschichte muss wohl doch was dran. So. Da haben wir jemanden. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Hi, ich bin neu hier und will das Lager kennenlernen. Da bist du zum falschen Ort gekommen. Seit sich die Templer zum Kampf rüsten, sind wir Tag und Nacht beschäftigt. Ich hab nicht viel Zeit für neugierige Fragen, also stör mich nicht. Es sei denn, du willst was kaufen. Handeln ist, glaub ich. Ich will mit dir handeln. Gut. Hier, das sind die Waffen, die ich zurzeit da habe. Manche lernen eben gar nicht. Das wäre schon lange geklärt. dachte, das wäre schon lange geklärt. Das passiert mir nicht nochmal. Gequatscht wird viel. Ja, is ja nicht die überragende Auswahl. Aber behalt's für dich, muss nicht gleich jeder wissen. Kann schon sein. Aber wir verkaufen einfach was. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Das ist wirklich nicht mein Problem. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ich halte mich da lieber raus. Kann schon sein. Ich höre nicht mehr auf dich, das war nicht besonders schlau. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ja, immerhin 11 Erz. Heiß gegessen, wie's gekocht wird. Kann schon sein. Das ist wirklich gar nichts dazu. Ich dachte, das wäre, ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Ja, wir haben ja für den einen das Sumpfkraut verkauft. Der Novize Baal Kagan. Ob wir den da irgendwo finden? Manche lernen eben. Erstmal. Aber behalt. Der nicht. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Ich glaube kaum, dass sich daran was In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Nee, aber da war Feuer. Man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Eine Gruppe von Solange ich damit nichts zu tun habe. Von Templern? Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Ich höre nicht mehr auf das Geflüster. Quatsch. Da wo wir nachschauen können hätten. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Das ist wirklich nicht mein Problem. Die helfen uns aa nicht weiter. Ich dachte. Solange ich damit. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Kaum, dass sich daran was ändert. Ich höre nicht mehr auf das. Ui, der gehört aber doch nicht her. Hi. Du bist nicht aus diesem Lager, oder? Jetzt schon. Ich bin vor einer Woche aus dem alten Lager abgehauen. Hab meinem Kumpel Dusty gesagt, er soll mitkommen. Aber er wollte lieber noch warten. Hey du! Hey du! Die richtige Entscheidung. Bleib aus den Hütten draußen. Kein Stress, ich wollt mir nur mal umschauen. Das passiert mir nicht nochmal. Baal Kagan. Aber den findt man nicht. Ob der wieder im neuen Lager ist? Eigentlich müsste der ja irgendwo rumlaufen. Aber behalt's für dich, muss nicht gleich jeder. Lass uns mal lieber über was anderes reden. Hi, ich bin neu hier. Der Schläfer sei mit dir, Fremder. Was kannst du mir über diesen Ort sagen? Nun, die Gurus sind die wichtigsten Leute hier. Sie verbreiten die Lehre des Schläfers und teilen den Novizen die Visionen unseres Meisters mit. Er selbst ist natürlich viel zu erschöpft, um immer zu allen zu reden. Aber an manchen Tagen spricht er auf dem Tempelplatz zu uns und offenbart uns die heiligen Worte des Schläfers. Ach, der Schläfer ist uns eigentlich egal. Ich suche ja jemand anders. Und was sagt er so? Der Schläfer weist uns unseren Weg, aber davon versteht ein Ungläubiger wie du nichts. Genau. Wir sind ungläubig, weil wir jemanden suchen. Da vielleicht irgendwo da oben ist. Hey, du! Ach, da hast du noch mal Glück gehabt. Lass uns mal lieber über was anderes reden. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Tja, er scheint nicht da zu sein. Früher wäre das ganz anders gelaufen. So, aber es sind auch keine Kisten da. Jetzt wo wir mal alleine wären. Lass uns lieber über was anderes reden. Kaloms Leibwache. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Du hast doch nichts dagegen, wenn ich da reingehe. Wenn du meinem Meister keinen Respekt entgegenbringst, werde ich dich töten. Ich halte mich da lieber raus. Es wird nicht so ausgegessen. Gor Kalom. Hier der Boss von dem Lager. Hi, ich bin neu hier. Ich bin Cain, Schüler von Gor Kalom. Du hast sicher schon von ihm gehört, richtig? Nein. Nein. Nicht?